Silvia Wollny, 58, könnte wohl nicht stolzer sein. Ihre Tochter Sarafina, 28, und deren Mann Peter, 30, durften vor kurzem ihr drittes Kind, die kleine Hobangel Silvia, auf der Welt begrüßen. Die TV-Persönlichkeit ist bereits Mama der Zwillinge Emory, 2, und Kasai, 2. Bei der Namenswahl ihrer Tochter hat sich Sarafina etwas ganz Besonderes einfallen lassen. Die Kleine sollte auch den Namen ihrer Oma tragen. Wie Silvia darauf reagierte, verrät die Dreifachmama im Netz. Auf Instagram startet die frischgebackene Mama eine Fragerunde rund um ihr Babyglück. Dabei interessiert die Fans vor allem, wie das Familienoberhaupt auf den Namen ihres 18. Enkels reagierte. Sie hat geweint, vor Freude, antwortet Sarafina darauf. Der dritte Name von Hobangel lautet nämlich Silvia, und so heißt auch ihre Oma. Die Geburt ihres Mädchens scheint Sarafina schon gut verkraftet zu haben. Bei den Zwillingen ging es mir danach richtig schlecht. Ich weiß aber auch nicht, ob es am Ende einfach die Gesamtsituation war. Jetzt bei der Kleinen geht es mir auf jeden Fall besser, erzählt sie in derselben Fragerunde. Fragerunde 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 Vielen Dank.